الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Preis sei Allah dem Herrn der Welten, Frieden und Heil seien auf dem edelsten der Gesandten sowie auf denjenigen, die ihm folgen, bis zum jüngsten Tag. O Herr, dich lob preisen wir, wie es dir angesichts der Gewaltigkeit deiner Herrschaft gebührt. Du Barmherzigster aller Barmherzigen, du Edelmütigster aller Edelmütigen, du Freigebigster aller Freigebigen, O Herr aller Welten. O Allah, lass uns nach der Sunna deines geliebten Gesandten leben und in seiner Gemeinschaft sterben. Versammle uns am jüngsten Tag unter seinem Banner. O Allah, im Diesseits war uns die Gesellschaft unseres geliebten Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam verwehrt. So verwehre sie uns nicht im Paradies. Mache den Koran zum Frühling unserer Herzen, zum Licht in unserer Brust, zum Vertreiber unserer Sorgen. Lehre uns aus ihm, was wir nicht wissen. Gewähre uns, dass wir ihn während der Nacht, bei Tagesanbruch und bei Tagesende auf die Art und Weise rezitieren, die dir gefällt. O Allah, du hörst unsere Worte und siehst, wo wir sind. Nichts ist dir verborgen von unseren Angelegenheiten. Wir bitten dich, wie die Bedürftigen dich bitten, und wir flehen dich an, wie die Schwachen und Demütigen dich bitten. Wir rufen dich, wie die bedrückten Diener dich rufen. Wir rufen dich, wie diejenigen dich rufen, deren Sünden zahlreich sind. O Barmherzigster aller Barmherzigen, wir haben keinen außer dir. O Allah, wir schämen uns, deine Großzügigkeit mit Sünden zu beantworten. Wir klagen die Augen an, die du sehend gemacht hast und die dann in Ungehorsam auf Verbotenes schauten. Wir klagen dir Zungen an, die du sprechend gemacht hast und die dann in Ungehorsam Verbotenes redeten. Und wir klagen dir Herzen an, die du geschaffen hast, die dann Verbotenes begehrt und dich vergessen haben. Du bist der Herr der Welten und du bist unser Herr. Wenn nur dein Zorn nicht auf uns lastet, dann ist alles andere gering. O Herr, der du bist voller Würde und Ehre, wir bitten dich um deine Liebe und um die Liebe derjenigen, die dich lieben, und um die Liebe zu den Taten, die uns deiner Liebe näher bringen. Vergib uns jetzt, in diesem Moment, und sei barmherzig mit uns. Wir bitten dich um Vergebung für das, was wir begangen haben. Wir bitten dich um Vergebung für alles, was wir verbrochen haben. Sei barmherzig mit uns, O Allah. Vergib uns, O Allah. Wende dich uns in Vergebung zu, O Allah. Voller Ehrfurcht stehen wir vor dir. Voller Demut verneigen wir vor dir unsere Häupter. Wir geben uns demutsvoll hin und flehen dich an um deine Barmherzigkeit, um deine Vergebung. O Allah, mache uns den Iman lieb und lass uns Glaubensverweigerung, Frevelei und Widersetzlichkeit verabscheuen. Bewahre die Jugend der Muslime, O Allah, die Jugend der Umma deines geliebten Gesandten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sei ihnen barmherzig, O Allah. Leite sie recht, O Allah, damit sie nicht verloren sind. O Allah, festige ihre Füße, O Allah. Nimm sie an der Hand. Mache ihre Herzen stark. Mache sie willensstark. Nimm nicht die Gnade des Gehorsams von ihnen, nachdem du sie ihnen gewährt hast. O Allah, der du dich davor scheust, die ausgestreckten Hände deiner Diener leer zurückzuweisen. Du, der du uns aufgetragen und uns gesagt hast, Ud'uni astajib lakum. Ruf zu mir, ich antworte euch. O Allah, bei der Wahrheit deiner gewaltigen Worte in deinem edlen Buch. Wir rufen zu dir, so antworte uns, erhöre uns, vergib uns. O Allah, wir flüchten zu dir. Wir stehen vor deinem Tor, klopfen daran und treten ein wie bedürftige Knechte, O Allah. O Allah, wenn deine Barmherzigkeit nur für die Guthandelnden wäre, wer stünde dann denen bei, die schlecht gehandelt haben, wie wir? O Allah, sei barmherzig mit denen, die schlecht gehandelt haben. Wir bitten dich darum, dass du jetzt zu deinen Engeln sprichst. Meine Engel, ich nehme euch zu Zeugen dafür, dass ich ihnen vergeben habe. Amin, Amin, Amin. Und Allah segne den Propheten Muhammad und schenke ihm Heil. Und der Friede Allahs sei mit euch und seine Barmherzigkeit und seine Gnaden. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.